Hallo Kinder, Kopfweh, Frau Sleitem hier. Ich habe einen schrecklichen, also schrecklichen Kopfweh, aber ich helfe euch mit den Racktribe-Wörtern-Tipps für leises H, leises H nach einem Umlaut, leises H nach einem A, leises H nach einem E, leises H nach einem O und hier sind die Wörter, Wörter wählen. Ich wähle die besten Schokoladen aus für mich. Bühne. Auf der Bühne in German Immersion stehen die Kinder für Konzerte. Die Bühne, auf der Bühne hinten, da sind Spielzeuge versteckt. Fahne. Die Fahne von Amerika hat Sterne und Streifen. Fahren. Das Fahrrad. Wir fahren mit dem Fahrrad. Das Jahr. Das Jahr von Corona war ein schwieriges Jahr. Die Zahl, meine Lieblingszahl ist neun. Fehlen. Manche Kinder fehlen. Manche Lehrer fehlen. Manche Zähne fehlen. Wie weiß Frau Sleitem. Stehen. Ich habe einen Fehler gemacht. Ich schrieb Stehlen. Nein, das Wort ist Stehen, nicht Stehlen. Und ohne. Es ist warm. Jetzt darfst du ohne Handschuhe, Mütze und Stiefel hinausgehen. Hier sind meine Sätze. Die Lehrer wählen das Kind, das zuerst auf die Bühne mit der amerikanischen Fahne geht. In warmen Ländern fahren Kinder das ganze Jahr mit dem Fahrrad, weil es keinen Schnee gibt und sie ohne Handschuhe fahren können. Welche Zahl ist deine Lieblingszahl und warum? Fählen die Kinder oder stehen sie draußen vor der Tür? Das sind die leise H-Werkschreibwörter. Und jetzt die englischen. Super leicht, aber nicht unbedingt. Color. Color ist ein Wachschreibwort. Black, blue, brown, leises A. Grr, gray, mit y, green, mit doppel ii. Und dann die Farben des Frühlings. Pink, yellow, mit doppel L, white, mit leisem H, und red. Und meine Sätze sind ganz einfach. Bruises can be black, blau. No, blue, no, blue, and brown. We grumble about all the gray color in winter because we want green color of leaves and the pink, red, yellow, and white colors of spring flowers. Nicht schwierig, nur leises A, leises Y, doppel ii, doppel ii, doppel ii, doppel ii. Von Bruises, no, wollen wir auch nicht. Wir wollen grün für die Blätter und die Farben der Blumen. Yay, viel Spaß beim Rockschreibwörter üben. Und schau die anderen Videos an über die wilde Tiere.